Weglaufen ist keine Lösung. Ich lauf nicht weg, ich möchte das nur lesen. Was steht denn da so Interessantes? Ich will nicht reden, okay? Das musst du auch gar nicht. Na, dann lass mich doch einfach in Ruhe. Ich will nur wissen, ob es dir gut geht. Ja, Warum hast du nicht schon früher was gesagt? Wir haben uns Sorgen um dich gemacht. ich wusste doch selber gar nicht, wie ich damit zurechtkommen soll. Ich verstehe, dass du das alles erst begreifen musstest. Es ist nur... Du hast dich in letzter Zeit ziemlich zurückgezogen. Zumindest von mir. Lisa wusste Bescheid, Papa auch. Sogar mit Carla hast du geredet. Carla? Was hat sie gesagt? Nichts, nur dass sie weiß, was du hast. Und auch das ist ihr nur so rausgerutscht. Wir haben uns doch immer so gut verstanden. Ich hatte Angst, du vertraust mir nicht mehr. Wieso das denn? Ich bin so froh, dass wir wieder miteinander reden, wirklich. Und du sagst mir trotzdem nicht, in wen du so unglücklich verliebt bist? Woher weißt du das denn jetzt schon wieder? Vom Papa, und er hat recht. Glaub mir, es geht dir besser, wenn du offen über alles redest. Hi, ich hab gedacht, du kommst gar nicht mehr. Was ist denn passiert? Susanne labert mich die ganze Zeit voll, von wegen, ich soll zu meinen Gefühlen stehen und so. Sie denkt, ich bin schwul. Schwul? Da muss ich ja aufpassen. Hör auf mit dem Scheiß. Sie möchte wissen, in wen ich verliebt bin. Ja, und warum sagst du ihr nicht endlich, dass es Carla ist? Dann ist der Spuk vorbei. Spinnst du? Komm, lass uns hochgehen. Hör mal, warte mal. Das heißt, dir ist lieber, sie glaubt, du bist schwul? Nein. Ja. Ach, ich weiß auch nicht. Also jetzt hör mal zu, gib dir mal einen Ruck. Die Geschichte muss doch ein Ende haben. Und außerdem gehst du uns eh allen auf die Eier mit deiner Nerverei. Und ich dachte, du bist auf meiner Seite. Bin ich doch auch. Aber welche Lüge willst du ihr denn als nächstes auftischen? Dass du auf Arno stehst? Wenn du mich nicht ernst nimmst, kannst du gleich wieder einen Abgang machen. Hey, komm, tut mir leid. Nee, komm, mach ich auch. Da muss ich mir wenigstens dein pubertäres Liebesgesülze nicht länger anhören. Konstantin, natürlich. Ich bin heilfroh, dass Paul mit mir geredet hat. Wer hat dir die Wahrheit gesagt? Na, was heißt gesagt? Eigentlich bin ich selber drauf gekommen. Im Grunde genommen ist es doch ganz naheliegend. Ach ja? Ja, und jetzt, wo ich es weiß, frage ich mich, warum ich nicht eher gemerkt habe, was los ist. Hast du überhaupt kein Problem damit? Wieso sollte ich? Ich wundere mich nur, warum Paul so lange mit der Sache nicht rausgerückt ist. Naja, ganz so einfach ist die Sache ja nicht. Warum denn? Ich meine, er sieht uns doch als Paar. Und dass es im Grunde genommen keine große Sache mehr ist, wen man liebt. Naja, in seinem speziellen Fall vielleicht schon. Hm? Ach, das meinst du? Gut, darauf wäre ich selber auch nicht so schnell gekommen. Worauf? Jetzt ist doch klar, warum er lieber mit dir darüber spricht, als mit mir. Also mir ist langsam überhaupt nichts mehr klar. Na, weil du Konstantins Schwester bist. Was hat denn Konstantin mit der Sache zu tun? Ich denke, er hat mit dir gesprochen. Ja, aber ich glaube langsam, er hat mir nicht alles erzählt. Das Wichtigste wird er doch wohl gesagt haben. Dass er schwul ist. Was? Die letzten Monate müssen die Hölle für ihn gewesen sein. Dauernd turteln Lisa und Konstantin vor ihm rum. Was meinst du? Ja, dass ich, blöde Kuh, nichts gemerkt habe und er so gelitten hat. Hat er dir auch erzählt, in wen er sich verliebt hat? Nicht direkt. Aber hättest du mit 16 mit deiner Mutter darüber geredet? Nein. Paul auch nicht. Aber ich habe einen Streit zwischen ihm und Konstantin mitgekriegt. Ach, die beiden streiten sich? Jetzt willst du mir erzählen, er hätte sich in Konstantin verliebt. Dein Bruder hat gesagt, er will sich Pauls pubertäres Liebesgesülze nicht länger anhören. Das klingt doch eindeutig. Ja, aber da kann es auch um was ganz anderes gehen. Glaube ich nicht. Erst kommt raus, dass er schwul ist und dann das. Wenn ich nur wüsste, wie ich ihm helfen kann. Muss er total durch den Wind sein. Ja, das glaube ich allerdings auch. Hallo, Paul. Ich habe gehört, du hast dich mit Konstantin gestritten. Alles okay, ich habe mich gerade bei ihm entschuldigt. Glaubst du nicht, du solltest dich eher bei deiner Mutter entschuldigen? Wieso das denn? Komm, das weißt du ganz genau. Bei dem Mist, den du ihr erzählt hast, du
und schwul? Das hat sie gesagt, nicht ich. Du hast ihr aber nicht widersprochen. Nein, aber ich habe versucht, dir das Ganze zu erklären. Paul, du bist feige. Weißt du, was sie deinetwegen durchmacht? Ihr geht total dreckig. Dann soll sie es sein lassen. Ich habe sie nicht darum gebeten. Wie bitte? Zwing ich sie dazu, sich Sorgen um mich zu machen. Sag mal, spinnst du jetzt total? Ich muss jetzt echt nach Hause. Nein. Du sagst ihr jetzt sofort die Wahrheit. Ich sehe mir nämlich nicht länger mit an, wie sie sich deinetwegen fertig macht. Ich soll ihr sagen, dass ich mich in dich verliebt habe. In ihre eigene Freundin. Ja. Und wenn du es nicht tust, dann mache ich es. Carla, du kannst Susanne doch nicht sagen, dass ich mich in dich verliebt habe. Du lässt mir keine andere Wahl. Aber überleg doch mal, für Susanne wäre das der totale Schock. Besser ein Schock, als dass sie sich weiter quält. Das war alles nicht so geplant. Deswegen wirst du ihr jetzt auch die Wahrheit sagen. Kennst du das Sprichwort, Reden ist Silber und Schweigen ist Gold? Und Lügen haben kurze Beine. Wieso? Bisher hat doch alles funktioniert. Was ist so schlimm daran, wenn Susanne jetzt denkt, ich bin schwul? Sag mal, bist du noch zu retten? Was denkst du dir als nächstes aus? Ich warte einfach auf eine günstige Gelegenheit. Wann ist die? Keine Ahnung. Paul, verarsch mich nicht. Ich schaue mir das nicht länger mit an. Wie gesagt, wenn du es nicht schaffst, dann erledige ich das. Gib mir Zeit bis nächste Woche, okay? Maximal heute Abend. Susanne, ich wollte ganz gerne. Ja? Also, ich weiß jetzt nicht genau. Du kannst mir alles sagen. Ja, prima. Kannst du mir die Tomaten bringen? Wirklich alles. Das ist toll. Sag mal, das, was du mir sagen wolltest, hat es vielleicht was mit Konstantin zu tun? Bist du vielleicht in ihn verliebt? Shit. Nein. Mir kannst du sagen. Nein. Nein und nochmals nein. Ja, der Freund der Schwester, das ist ein Riesenproblem. Susanne, bitte. Nein? Nein. Bist du homophob? Bin ich was? Sag mal, was sollen diese dämlichen Fragen? Ja, dann weiß ich auch nicht mehr weiter. Fehlt dir der Mut, dazu zu stehen? Streitest du deswegen das mit Konstantin ab? Ich fass es nicht. Was ist das denn? Keine Ahnung, Hauptsache ich komme ein bisschen runter. Kann ich mitmachen? Nein. Was ist los? Langsam bin ich mit meinem Latein am Ende. Paul, Ja, was hat er gesagt? nichts. Das ist es ja. Er weicht mir ständig aus. Du weißt also immer noch nicht, was los ist. Nein. Ich bin gleich wieder da. So, Freundchen, jetzt ist Schluss mit lustig. Feigling. Carla, das ist aber nett, dass du anrufst. Ich wüsste nicht, was daran nett sein sollte. Ich wollte dir nur sagen, dass ich deiner Mutter jetzt die Wahrheit sage. Carla, bitte. Ich lass mich doch nicht länger von einem kleinen Feigling wie dir hinhalten. Was bildest du dir eigentlich ein? Ich wollte ja mit ihr reden, aber ich konnte nicht. Und ich kann nicht länger mit ansehen, wie sich deine Mutter hier fertig macht. Weißt du, als meine Mutter damals gestorben ist, war Susanne immer für mich da und ich kann ihr das jetzt nicht antun. Sie haben bis morgen Zeit. Ansonsten wissen Sie ja, wie ich verfahre. Wie war das denn? Ein äußerst entscheidungsschwacher Kunde. Wenn Carla es Susanne gesagt hat, kannst du dich echt auf was gefasst machen. Jetzt mal doch nicht den Teufel an die Wand. Ach, Paul, nach all dem, was du seit Wochen abziehst, wäre ein Teufel viel zu wenig. Wenn du das nächste Mal missbaust und Hilfe brauchst, erinnere ich dich genau an den Spruch. So, hereinspaziert.
Der sieht aber gut aus. Vielleicht steht sie ja gar nicht mehr auf Frauen. Das wird meine Probleme auf einen Schlag lösen. Ist das dein neuer Freund? Das ist Herr Ritter. Von mir ist auch Sven, wir können uns duzen. Ihr habt's gehört. Hallo Sven. Hi. Wo hast du denn unsere Mutter aufgegabelt? Niemand hat hier jemanden aufgegabelt. Sven arbeitet in einem Jugendzentrum. Cool. Für Lesben und Schwule. Shit. Bevor du das erste Mal zu uns kommst, ist es für dich bestimmt einfacher, wenn wir uns hier unterhalten. Wenn ich wohin komme. Ins Everybody, unser Jugendzentrum. Und was soll ich in diesem Everybody? Deine Scheu an. Lisa! Der Bus kommt. Für viele Jungs ist es ein Schock, wenn sie merken, dass sie sich für andere Jungs interessieren. Das glaube ich. Die armen Kerle. Ich lasse euch dann mal alleine, dann könnt ihr in Ruhe quatschen. Du störst gar nicht. Wenn ihr was wollt, dann sagt Bescheid, ja? Ja. Wenn du willst, kannst du gleich wieder gehen. Das sagen sie alle. Ich habe kein Problem. Ich weiß, denn du bist das Problem. Wir beide, wir bekommen gleich eins, wenn du weiter so rumlaberst. Mach mal halblang. Es ist deine Sache, wie du damit klarkommst. Da will ich dir auch nicht reinreden. Na, dann kannst du gleich wieder gehen. Das ist echt ein schwerer Fall. Alles, was ich wissen muss, habe ich aus dem Netz. So siehst du aus. Ich würde ja zu gerne wissen, was das für Seiten waren. Das geht dich gar nichts an. Kümmer dich um deinen Kram. Okay. Du hast recht. Wir verschwenden hier beide unsere Zeit. Gut, da sind wir ausnahmsweise mal einer Meinung. Und wenn du wieder surfst, dann geh doch mal auf every-buddy.de. Da findest du unser Programm. Danke, kein Bedarf. Und nächste Woche haben wir ein Gruppentreffen. Wenn du willst. Vergiss es, ich bin nicht schwul. Tust mir wirklich leid. Ich bin nicht schwul! Paul! Es tut mir leid. Aber danke, dass du dir trotzdem die Zeit genommen hast. Gern geschehen, aber vielleicht solltet ihr mal über eine Therapie nachdenken. Vielleicht. Willst du es Arno sagen? Was will ich Arno sagen? Er ist toleranter, als du denkst. Ach, Susanne. Ich bin nicht schwul. Ich habe ein größeres Problem, aber ich kann nicht mit dir darüber reden. Oh Gott, Paul, was denn? Du kannst mir alles sagen. Aber nicht bei der Geschichte, da kann mir keiner helfen. Paul, ich werde immer zu dir halten. Aber du musst es mir sagen. Klar. Erinnerst du dich noch, als du mich mit Konstantin in der Kneipe gesehen hast? Ja, als du gesagt hast, du würdest dir nichts aus Mädchen machen. Genau. Was hast du damit gemeint? Es gibt ja nicht nur Mädels in meinem Alter, sondern auch reifere. Oh, der rafft's auch nicht. Mann, Sven, wie oft soll ich's dir noch sagen? Ich bin... Hallo, Paul. Jetzt ist er auf einmal nicht mehr schwul. Hat er sonst noch was gesagt? Ich glaube, er wollte, aber dann hat's geklingelt. Und ich bin gekommen. Paul hat geguckt, als hätte er ein Gespenst gesehen. Das Gespenst seiner Lügen. Das Gespenst seiner was? Gut. Ich denke, die Karten sollten auf den Tisch. Du weißt was? Ja. Dann sag's mir bitte. Ich hab die Schnauze gestrichen voll von diesem ganzen Theater. Ich dachte immer, ich sei kompliziert. Aber Paul schießt den Vogel ab. Ich hatte wirklich gehofft, er würde es dir sagen. Das Resultat kennst du. Ja. Ich komme wohl nicht mehr drum rum. Du würdest mir einen Riesengefallen tun. Also gut. Paul ist in letzter Zeit so komisch, weil er sich verliebt hat.
Das weiß ich bereits. Und du weißt es auch. Er hat sich... Ja. Susanne, ich habe mich in Carla verliebt.